Welche Behandlungsmethoden gibt es denn nun, wenn man schnarcht? Als erstes sollte man zum Hals-Nasen-Ohrenarzt oder der Ärztin gehen und alles nochmal genau kontrollieren lassen. Eventuell muss etwas entfernt werden oder es wird ein kleines Gerät für die Nacht mitgegeben. Dieses Gerät kontrolliert den Schlaf und die Daten können vom Arzt oder der Ärztin ausgewertet werden. Sollte eine zusätzliche Nacht im Schlaflabor nötig sein, ist das der nächste Schritt. Im Schlaflabor kann dann festgestellt werden, ob die Atemwege vielleicht stark eingeschränkt sind. Wenn das der Fall ist, wird dem Patienten eine Schlafmaske verordnet. Diese geht über Mund und Nase und ist an einen kleinen Kompressor angeschlossen. Durch diesen Kompressor wird dann Luft in die Atemwege gedrückt und diese damit offen gehalten, sodass der Patient vernünftig ein- und ausatmen kann. Durch den Druck können aber die Atemwege austrocknen. Die Maske drückt sehr stark auf die Weichgewebe und der Lärm ist natürlich auch nicht zu verachten. Sollte das für den Patienten keine Alternative sein und er sich dadurch in seinem Schlaf noch mehr eingeschränkt fühlen, gibt es vom Zahnarzt eine Alternative. Und zwar eine Unterkieferprotrusionsschiene. Chasing everything else but me. I'm starting to